Ich seh die Buben, oh, Rico, guck, sie schicken uns nen guten Ja, die sehen fresh aus, Bruder, komm, wir winken ihnen zu On the party, on the time, people say that I'm alive Yeah, they ain't with us, you know, people say that I'm alive Äh, was? On Gawk! Oh, man, in halbem Urwald gibt die blöde E-Mannschaft Stimmt, Alter, diese Außergewöhnliche B*** Mir ist aufgefallen, dass wir noch nie ein B*** in dem Team hatten, noch nie Noch nie hieß Nein, das gibt's doch auch gar nicht Sie haben doch lauter B*** im Team Ja, aber das stimmt Das kannst du, glaube ich, einstellen, das kannst du einstellen Ach, einen Scheißdreck kannst du das einstellen Ist, ob du einstellen kannst, ob du Weiße oder Schwarze willst Du kannst die schwarze Quote einstellen Ja, und die Asiaten stehen gar nicht erst zur Auswahl, oder? Okay, you're good to go Wir hatten auch nie einen Chinsen im Team, Alter, ist mir das schon mal aufgefallen? Gibt's die in FIFA überhaupt? Stimmt, nein, in FIFA gibt's keine Asiaten Im Fußball allgemein nicht, weil die haben so, denen fehlt so ein bestimmtes Gen, deswegen können die nicht Fußball nicht schwarzen Danke für deinen Einsatz, M Bitte, bitte, leg zurück, da bin ich Oh, ja Danke für deinen Einsatz, Jess An der S kannst du wirklich in dein Scheißhaus reinsetzen und anscheißen, Alter Bist du bescheuert? Wir sehen, wie der dann ins leere gelaufen ist B*** laufen bei Rabona-Fakes eher ins leere Doch, wir hatten mal ein B*** im Team S, vielleicht erinnerst du dich Ja, geh du mal lieber aus dem Abseits raus, du dünn Schiss Wenn's willst, erklär ich dir die Regeln nochmal Oui Ja, Abseits von Gut und Böse, wie scheiße, du schuldigst, ey Uff Schau mal vor, du heißt Horst Hans mit Worm und zwei Namen, Alter, ist gefickt Alle die Umluft, die feinste Frischstoffe im Raum, mein Name und Herrn Oder du hast einen Doppelnamen, so wie Jeremy Justin oder so Heißt einfach was Nein, er heißt Jeremy Justin Doch, man ist sein Zweitgeborenes Erstgeborenes, hat er nämlich Schickt mich, schickt mich auf so viel Platz und er macht's abseiten Immer noch, jetzt nimmer Er stinkt Sein Erstgeborenes hat er nämlich An Satan verkauft für 3K mehr Downloadrate Würde ich sofort Wie der Satan ihm erst 100K anbietet, aber es wär ein bisschen unfairer Deal Und der ist meint nur Geht gut Nein Na, da ist das mit dem Laufen, übt man auch Und das mit dem Passen auch Ich hab nie gesagt, ich mach nichts Hör auf! Zurück, Keeper, zurück! Ist doch alles cool hinten drin Das war so unlustig Ja, stimmt! Du wandelnder Kackhaufen, Alter Fordert da hinten in der Kette wieder wegen groß und dann sind wir wieder Ich hab nichts gebrochen Gegen zu Hype Kennt ihr die Geschichte? Obwohl er erst mal sauer war, weil er irgendwie Hausarrest oder so hatte Oder X-Mars verboten Und dann einfach Sein Bruder am Gang geschissen hat Er ist aber am Ende trotzdem wegwischt Dieser Gammler, Alter Den Fettsack, den Schwitzenden, Alter Wenn du beim Döner reinstehst, ist alles gut Ob das jetzt unnötig? Das ist nötig Super Hauptsache, sie rennen sich gegenseitig Ich fresse einen, Alter Es war doch klar, dass ich den nach hinten fliegt Ach komm Da ist er! Oh, Alter, ist das eine Wand! Der hat die Wall Chemistry gegessen, Alter Den kann wieder nur behinderte gefordert Ja, wo ist er? Da ist er! Und ich dachte, ich bin der Spaß Wie sich langsam sinkt Und der Döner-Boot Super ist, Alter! Der Döner-Booter-Reiniger steht wieder da Könnt ihr wenigstens nach dem Spiel warten, wenn du den Typen noch ficken willst? Ist es wieder eine Folge wert, oder? Ist so, ist es Und auf seiner Hand, der Vogel hat gelb Ach, er ist schuld, dass du übrigens noch ein Guff Ist so Wofür denn? Ich hab nie rot Du hast... nur gesehen dass wir beide gespielt haben hochsiedelt was einiges wer da ist er weiß er was er wird zum anderen was er so wie sich eine Rundtaupe umhört ich mach es selber ich mach es selber Hilfe Hilfe Geil. Ach, attackier du bei der anderen lieber mal, Alter, du Fettzeig. Perfekt. Ach, übrigens, du kannst am Wochenende auch nicht attackieren, also halt die Fresse. Wieso? Weil die auf irgendeinem hässlichen Wir-Lotschen-Schwänze-Festival sind. Ja, von mir aus. Selberleiden. Ja, von mir aus.